Die romantische Rock-Ära der späten 80er dient als Inspiration für die Stimmung dieser Farbe, die Persönlichkeit und absolutes Selbstbewusstsein zeigt. Das Haar wurde vor dem Farbauftrag schamponiert. Zunächst einen Mittelscheitel bis in den Nacken ziehen. 5 cm vom Haaransatz entfernt vom Mittelscheitel aus eine lange, unregelmäßige Partie zur niedrigen Haarkrone hin abteilen, auf der anderen Seite wiederholen. Anschließend eine Dreieckspartie vor der unregelmäßigen Partie abteilen, mit einem TG Pro Sectioning Clip befestigen. Am Ansatzbereich und über dem Ohr eine vertikale Partie abteilen. So entsteht eine eckige Form. Mit TG Pro Sectioning Clips befestigen und auf der anderen Seite wiederholen. Das restliche Haar hinten feststecken. Insgesamt entstehen 7 Partien. Schutzhandschuhe anziehen. Von der niedrigen Krone aus einen Mittelscheitel ziehen und das Haar in 2 Partien aufteilen. Einen horizontalen Scheitel ziehen und Formel 1 auf die nachwachsenden Ansätze, mittleren Längen und Enden geben, mit einem TG Copyright Color Mesh Strip isolieren. Auf der anderen Seite wiederholen. Auf diese Weise weiterarbeiten, bis beide Partien vollständig sind. Von der radialen Partie eine Zickzack-Partie abteilen und Formel 1 auf die nachwachsenden Ansätze, mittleren Längen und Enden geben. Mit einem TG Copyright Color Mesh Strip isolieren. Auf dieselbe Weise bis zur dritten Partie weiterarbeiten. Ab der dritten Zickzack-Partie Formel 1 auf die nachwachsenden Ansätze und mittleren Längen auftragen. Mit einer freihändigen Blending-Technik Formel 2 auf die mittleren Längen und Enden geben. Auf diese Weise weiterarbeiten, bis die Partie vollständig ist. Auf der anderen Seite wiederholen. Mit der Partie an der niedrigen Krone fortfahren, eine Zickzack-Partie abteilen und Formel 1 auf die nachwachsenden Ansätze und mittleren Längen geben. Mit einer Blending-Technik Formel 2 auf die Längen und Enden auftragen. Mit derselben Zickzack-Partie weiterarbeiten und Formel 1 auf die nachwachsenden Ansätze, Längen und Enden auftragen. Jede Partie mit einem TG Copyright Color Mesh Strip isolieren. Auf diese Weise weiterarbeiten, bis die Partie vollständig ist. Mit der Dreieckspartie fortfahren. Formel 1 auf die nachwachsenden Ansätze und mittleren Längen auftragen. Mit einer freihändigen Blending-Technik Formel 2 auf die Längen und Enden geben. Innerhalb des Ponys eine vertikale Partie abteilen und Formel 1 auf die nachwachsenden Ansätze, Längen und Enden geben. Auf der anderen Seite wiederholen. Die Farbe bis zu 20 Minuten einwirken lassen und mit Bedhead Dumb Blonde Shampoo und Reconstructor auswaschen.